Sie wollen Ihr geliebtes Fahrzeug schützen? Dann ist PCP, der abziehbare Autolack der Firma Schrammwerk, genau das Richtige. PCP ist ein wasserbasierter und umweltfreundlicher Autolack. Je nach Anforderung werden 5 bis 7 Schichten PCP aufgetragen und mit Klarlack überzogen. PCP lässt sich polieren und versiegeln, ganz im Gegensatz zu herkömmlichen Fahrzeugfolien. Es entsteht ein perfekter Tiefenglanz. Während andere Folien eine maximale Schichtdicke von 200 µ erreichen, kann bei PCP eine Schichtdicke von über 400 µ erzielt werden. PCP lässt sich in jeder Wunschfarbe und in jedem Design individuell lackieren. Es schützt Ihren Originallack vor Kratzern sowie Steinschlägen und lässt sich einfach und rückstandslos abziehen. PCP, der abziehbare Autolack. Jetzt bei Prusik. . . Untertitelung des ZDF, 2020